Salut zusammen und herzlich willkommen hier auf dem Channel PlayWC. Ich bin euer Sid und ich habe Grosses vor. Vielleicht vorher noch ganz kurz ein paar Worte zu mir. Ich bin der Sid, bin 22, komme aus der Ostschweiz und streame und mache YouTube-Videos auf der PlayStation 4 für euch. Das heisst, ihr werdet mich auf beiden Channels von PlayWC des Öfteren sehen. Und es geht jetzt aber in diesem Video genau um den Twitch-Content. Ich habe etwas Projekt geplant, das wir so in der Schweiz wahrscheinlich noch nicht kennt haben, mir aber, glaube, unglaublich viel Spaß wird machen. Ich habe nämlich vor, mit euch zusammen zu spielen. Eben, Twitch ist man sich gewöhnt, der eine zockt, die anderen schreiben im Chat und haben so Kontakt miteinander. Mein Ziel ist aber, hier in der Schweiz etwas anderes aufzubauen, nämlich einen Fußballclub, wo wir miteinander spielen können und auch gerade live in den Streams. Das heisst, ihr geht, wenn ihr PlayStation 4 und FIFA 17 habt, in euer Menü, geht auf Pro Clubs und schickt mir eine Anfrage, ob ihr könnt mitspielen. Das heisst, PlayWCFC ist der Verein. Ihr schickt dort dann eure Nachricht bzw. eure Mitgliederanfrage und dann sind ihr nachher offizielles Mitglied vom PlayWC FC und könnt dann mit mir zusammen im Pro Club spielen, wenn ich online auf dem PlayWC Channel bin und so eine gute Zeit haben, einen Haufen Spaß. Ich bin nicht der beste FIFA-Spieler, muss ich offiziell zugeben. Ich habe auch nicht vor, Pro zu werden. Ich glaube, da haben unsere FC St. Gallen Jungs doch schon einen gewissen Vorteil gegenüber mir. Mir geht es darum, zum Spaß haben, nämlich mit euch zusammen, dass wir so einen riesen Fußballverein, wer weiß, vielleicht bringen wir sogar den grössten Online-FIFA-Verein aus der Schweiz. Das wäre natürlich ganz eine lässige Sache. Und auch sonst einfach, dass wir so ein paar Leute zusammen haben, die des Öfteren, meistens wird es am Montagabend sein bei mir die Livestreams, so können zusammenspielen und eine gute Zeit haben. Also einfach nochmal da auf Verein, dann PlayWCFC suchen, Mitgliederanfrage senden und dann bist auch du dabei, wenn ich das nächste Mal live streame. Ich würde mich freuen. Bis dann, macht's gut. Ciao zusammen.